Ich habe eine Frage an dich, wenn du auch so einen Langhaltschleifer hast wie ich habe ja den von Festool, dann kennst du ja diese Schleifscheiben und irgendwann sind die aufgebraucht und du nimmst sie von der Maschine ab. Die Frage ist, was machst du denn damit? Schmeißt du sie weg oder bewahrst du sie auf? Also ich bewahre sie auf jeden Fall auf, weil die kannst du noch perfekt weiter benutzen, um mit der Hand in den Ecken zu schleifen. Innenecke, Außenecke, Leibung oder, kommt natürlich immer auf den Korn drauf an. Also ich nutze sie auf jeden Fall noch weiter, so lange bis sie gar nicht mehr schleifen. Daher ist meine Frage an dich, bewahrst du sie auf oder schmeißt du sie weg? Wenn du sie bis jetzt weggeschmissen hast, dann probier doch mal mit der Hand damit weiter zu schleifen.